Der Hark 77 GT ist ein Dauerbrandofen mit der EcoPlus Feuerungstechnik. Unterhalb des Aschekastens befindet sich zusätzlich eine Holzlege, in der Brennholz bevorratet werden kann. Der Kaminofen ist mit einer außergewöhnlichen Verkleidung aus Sandstein versehen. Hinter der Vortür befinden sich die Regler für die Primär- und Sekundärluftzufuhr sowie der Aschekasten. Der Feuerraum hat eine tiefe Gussmulde mit einem Rüttelrost. Der mit einer Spezialkeramik ausgekleidete Feuerraum wird oben mit dem Feinstaubfilter abgeschlossen.